Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt Ja, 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 ja. So, jetzt bin ich da. Könntest du vielleicht noch eine Burg haben? Nee, die nicht. Der andere bitte. Ja, so ist schön. So ist schön. Und vielleicht noch eine Steppe. Ja, so ist schön. So ist schön. Und vielleicht noch ein bisschen Musik. Ja, so ist schön. So ist schön. Ey, wer hat mir was von Aufhören gesagt? Ihr sollt weiter machen. So ist schön. So ist schön. Ach, wissen Sie. Da könnte ich stundenlang zuhören. Stundenlang. Ich weiß nicht so weit. Das ist doch ein bisschen toll. Jetzt, aber... Jetzt zum Dichter. Gleich kommt's. Gleich passiert's. Gleich passiert's. Da, noch einen Moment. Ja, gleich passiert's. Jetzt ist's. Jetzt ist's gleich vorbei. Ähm... Sie steht... Auf einer Mauer. Auf einer Mauer. Auf der Mauer des weißen Palastes. Und singt's. Und singt dieses Lied. Wenn der Abend... Wenn der Abend dämmert. Sie trägt ein weißes Kleid aus Seide. Es liegt eng an ihrem Körper. Ihr Haar ist Strohblond und weht im eistalten Abendwind. Die Augen sind so grün, wie smerte. Ihre Lippen scheinen so zart wie Rosenblätter. Oh! Da ist sie! Oh! Oh! Ich möchte dir folgendes sagen. Ich verehr dich. Ich will dir nah sein. Zeig mir dein Leben. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Nur tischlich. Ich liebe dich. Oh, das hört sich super an. Oh! Ich liebe dich. Was soll das jetzt? Was ist denn hier los? Oh! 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 Du hörst doch gar nicht, du hörst doch gar nicht, du hörst doch gar nicht dazu! Oh ne! Du wirst doch gar nicht sagen, der ist alles gefüllt da an, ja! Das ist noch immer auch mit der ganzen Scheißbagge da unten! So. Jetzt reicht's. Danke. Danke. Vielen Dank. Seit zehn Jahren Schauspieler und Sänger am Theater Klabauter. Wenn ich nach Hause komme, sagen mir die Leute oft, dass ich nicht so viel träume und ich nicht ständig in meine Fantasiewelt zurückziehen soll. Das Leben ist nicht grün. Wo würden Sie an meiner Stelle lieber sein? Leben oder Blüte? Leben oder Blüte? Leben oder Blüte? Vielen Dank.